Ansonsten, was mir auch persönlich gefällt, haben wir hier in einen Schubkasten reingepackt. Das wäre ein Staubsauger. Auch sehr, sehr nice, finde ich. Dazu haben wir hier unten im Sockelbereich eine Möglichkeit, den Staubsauger anzudocken, das Ganze anzumachen und so in der Küche alles zu staubsaugen. Also ein sehr, sehr schönes und tolles Tool. Der Vorteil hier, man braucht keinen großen und teuren Staubsauger. Das hat man dann in der Küche drin, für den Küchenbereich natürlich. Und das Ganze ist dann wieder schlussendlich in einem Schubkasten zu verstauen. Das Ganze kann man hier einem auch abnehmen, verstauen.